Kennt ihr das Gefühl? Ihr hättet gern einen stabilen, bequemen Bürostuhl, aber das Problem ist, alle, die ich angeschaut habe, sind einerseits unbequem, viel zu teuer oder einfach zu unstabil. Heute zeige ich euch, wie ihr aus vier Materialien einen Bürostuhl zusammenbasteln könnt. Ihr braucht dafür einen Autositz, einen Wagenheber, ein paar Stahlröhrli und vier Rollen. Im ersten Schritt bauen wir einen Rohrrahmen, wo der Autositz nachher drauf geschweißt wird. Nach dem Zusammenstellen wird er dann verschweißt. Im zweiten Schritt stellen wir den unteren Rohrrahmen zusammen, wo nachher die Rollen dran geschraubt werden. Der wird auch verschweißt. Im dritten Schritt werden die Rollen am unteren Rahmen angezeichnet, gekörnert, gebohrt und gewinn geschnitten. Im vierten Schritt wird der Wagenheber auf dem unteren Rahmen platziert und angeschweißt. Bei diesem Schritt ist es wichtig, dass man den Wagenheber nicht auf der gleichen Seite wie die Löcher anschweißt. Ah, Gottverdammt! Im fünften Schritt dreht ihr euch eine Anschisszige, weil ihr den Wagenheber an der falschen Stelle angeschweißt habt. Beim nächsten Schritt ist es wichtig, dass man eine Wasserflasche parat hat, weil sonst der Autositz durch den Funkenflug in Flammen aufgehen kann. Im sechsten Schritt wird der obere Rahmen am Autositz platziert, ausgerichtet, geheftet und nachher auch verschweißt. Die Schritte 7 bis 10 kann ich euch leider nicht mehr zeigen, weil genau an dem Zeitpunkt hat meine Kamera den Geist aufgegeben und der Akku ist leer gegangen. Nichtsdestotrotz will ich euch den fertigen Stuhl nicht vorenthalten. Schritt 7 wäre das Anbringen von der Führungen, damit der Stuhl stabil bleibt beim Auf- und Abstellen. Der neunte Schritt wäre das Lackieren gewesen. Und der letzte Schritt wäre das Montieren von der Rädchen gewesen. Das wäre es wieder gewesen mit der Folge Luzis unnötige Lifehacks. Falls ihr auch so einen coolen Bürostuhl wollt, mich unterstützen wollt mit einer neuen Kamera oder mich zuspammen wollt mit unnötigem Bullshit, könnt ihr euch gerne melden unter luzi.heilbildmitton@gmail.com. Danke vielmals!